Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, Gigglebug is giggling. Auf der Wiese und unter den Bäumen ist es schon langsam dunkel. Nur im grünen Beerenhaus leuchtet es noch hell. Was ist echt los? Ach so, heute Abend ist ja die gefürchtige Gruselkostümparty und unsere Freunde müssen sich noch verkleiden. Schau mal, ich bin ein Ninja, Gigi. Das coole Häsli find's gar nicht glatt. Hey, was blödelt ihr da noch umeinander? Ihr solltet schon lange umgezogen sein. Wir sind fast fertig. Siehst nicht, ich bin ein wildes Honigbienchen. Und das ist mein giftiger Giftstachel. Das sieht eher aus wie ein angeklebter Ast. Oh, ich bin denk noch nicht fertig. Der Giggelibug will als Riesendinosaurier gehen. Und was für ein Kostüm bastelst denn du? Sehe ich etwa aus wie eine Basteltante? Ich habe denke einen ganzen Kasten voll Kostüm. Eins gefürchiger als das andere. Oh, so gut! Da sind wir ja gespannt, was sich das coole Häsli ausgedacht hat. Ein Spezialschloss mit einem Code. Das müssen ja gefürchtige Verkleidungssachen sein. Wow, ein ganzer Schrank voll. Soll ich als Prinzessin gehen? Nein, das ist zu wenig gefürchtig. Als fiese Fee? Nein. Als gefürchtiger Doktor? Als böser Wikinger? Als kleine Hex? Ah, viel zu wüst. Als Klon zum Brüllen? Nein. Armes Häsli. Keins von seinen Kostümen ist gefürchtig genug. Moment mal. Ganz zuhinterst hat's doch noch eins. Ein Geisterbusle. Das ist cool. Oh nein! Alles verrissen. In der Zwischenzeit sind die anderen beiden parat. Wir sehen gefürchtig aus. Komm, Häsli, das Kostümfest fängt gleich an. Aber das coole Häsli will nicht. Es ist ihm viel zu peinlich. Ich bleib daheim. Aber wir haben doch wollen zusammen gehen. Wo hast denn dein gruselige Gruselkostüm? Ich han eben keins. Der Baribär und der Giggelibug kommen nicht mehr draus. Dann macht er eins, so wie ich. Ich bin ein riesen Dino. Ein Dinosaurier mit pinken Schwimmflossen. Ja, gefürchtig, gell? Jetzt zeigt der Barry sein Kostüm. Brumm, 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 ich bin ein Bienchen. Oh, du siehst wild aus und mega giftig. Vor lauter Mitlachen hat das Häsli sein Problem ganz vergessen. Wow, du siehst aus wie ein gefürchtiger Tiger. Tiger? Nein, das ist nur verrissen und kaputt. Hä? Ihr habt recht, das sind Tigerstreifen. Und jetzt gehen wir alle zusammen ans Fest. Juhu! Und das machen sie auch. Der Riesendino, das wilde Bienenli und der gefürchtige Tiger. Eine kunterbunte Gruseltruppe. Und das Häsli hat gemerkt, wenn's nicht so kommt, wie man will, wird's manchmal noch viel besser. Es braucht nur ein bisschen Fantasie und richtig gute Freunde.